Süchtig? Seid ihr süchtig nach etwas? Seid ihr zigarettenabhängig? Wenn ja, dann tut's mir wirklich nicht leid, weil ihr seid selber blöd. Auf gar keinen Fall Mitglied werden, nur Abzocke, Digga. Oh, hier unter mir. Ich komm jetzt dazu. Ich fall schon wieder runter. Wer ist er denn wieder? Was? Hungriger Hugo? Schon den hat er ihn umgebracht, oder was? Oha. Der hungrige Hugo! Was ein Schwitzer! Scheiße, Platz 11! So verschwitzt ist es. Der hat only Headshots, schon wieder. Der scheiß Fischreiher ist schon wieder da. Aber ich will ihn auch nicht verscheuchen. Die Story habe ich gesehen vom Monte mit dem scheiß Fischreiher, Digga. Das habe ich gesehen. 2 seconds later. Mach mal einen Abgang, der Hund. Hey, vielleicht müsst ihr gar nicht in den Zoo, um Tiere zu sehen. Es scheint, als gäbe es hier auch wilde Tiere. Ich bin in der Zone jetzt, denke ich. Kannst du es auch schon um 18 What the fuck ist hier los? Uhr hochladen, weil meine Katze wird um 19 Uhr. Oh mein Gott! Meine Katze wird um 19 Uhr eingeschläfert, Chat. Oi, oi, oi. Oh mein Gott! Was denn? Oh nein, oh nein! Was Schluss mit diesen Witzen! Dann könnte ich. Oh, nee, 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 nee. Kommen Sie freiwillig runter oder müssen wir raufkommen? Let's go. 10, 9, 8, 6, 7. Chat, nein. Nein, ich will schon jetzt kein Buba, Chris, Geier, nichts Sättiges im Chat. Sagt jetzt mal ehrlich, hättet ihr schon mal das Workout von der Pamela Reif gemacht? Hättet ihr schon mal das Workout von der Pamela Reif gemacht, ja oder nein? Ja! Ja! Ich habe noch nie eins gemacht. Ich habe schon mal eins gemacht, aber ich habe eins gemacht zusammen mit der Vanessa. Also, safe. Oh, wer? Worden ze nederigfeesten? Wel, we gaan er vandaag vanuit dat dat evenementen zijn die terug zullen kunnen. Das Aiming ist echt nicht ganz einfach in dem Game. Nee, es ist halt auch immer abhängig von den Aufsätzen, die du drauf hast. Was hat der hier hingetan? Keine Schlussfolgerung. Wichser. 81! Wie macht man das eigentlich? Das habe ich mich noch gefragt. Wenn ich das Pack, da hätte ich auch alles andere hätte ich mich auch an, also ja, Bruder. Wie fühlt sich eine Sucht an? Eine Sucht fühlt sich an wie eine Sucht. Toilette gehen, Häufchen setzen, 10 Minuten am Handy chillen, 15 Minuten Gameboy spielen und da brauchst du gar nicht abwischen, weil es schon von alleine getrocknet ist. Ich sage aus vollster Überzeugung, Geld macht nicht glücklich. Die Leute, die sagen, Geld macht nicht glücklich, ich glaube, die haben noch nie viel Geld gehabt. Es ist einfach so. Monte, Digga, das ist hier! Aber ey, jetzt mal eine kleine disgusting Story. Für die, die am Essen sind, kurz auf Stumm schalten, wenn man sein grosses Geschäft macht, aus Mann. Und du hast halt auch Haar dort unten, Arschhaar, und es bleibt zwischen den Haaren hängen. Da drehe ich durch. Was? Was, WTF? Hätt ihr das nicht, oder was? Ich habe den anderen Leuten, die hergekommen sind, gesagt, hey, das ist gerade nicht so eine gute Idee. Oha! Ich habe mir professionellerweise das Game noch nicht runtergeladen. Hast du das Game überhaupt Ach so. schon Kein Ding, runtergeladen? weil das geht ganz fix. Wie ich Ja, dich das geht kenne, wirklich sehr bestimmt schnell. nicht, Omega Lul. Shut the fuck up, Fabi. Stell dir vor, du pennst einfach, voll Tiefschlaf und wachst Was hast du für Arschhaar? Digga, Grisha Yeti. Weißt du was? Ich habe ganz gesunde, normale Arschhaar. Der ein, du zieh dir zuerst einmal die Facial Haar an und dann können wir weiterreden. Was du an deinem Gesicht hast für Haar, da wird ja niemand drin gehen. Dafür muss noch ein Big Mac da drin. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Nein! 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 Sorry! Durch einen brutalen Schlag in die Fresse auf. I like it cut. Digga, let's go. Der sieht auch ein bisschen aus wie Trimax, ey. Am Arsch, Alter! Du siehst aus wie Trimax. Am Arsch, du siehst, ja. Wieso wiederholen einfach gewisse Sachen? Ich mache fast ja Elia Reaction. Audibly talking about my. No! Oh shit. Okay. Hä? Aber du kannst das, ne? Ja, ich hab das schon mal gemacht. Meine Kamera ist schon sehr unvorteilhaft hier. Oh. Vorsicht, Vorsicht! Oh mein Gott! Ja, das ist immer. Ja. Oh Ja. mein Gott. Hau halt gut, ne? Von den Steuern. Oha, das sind so Dinos. Was wollt ihr die ganze Zeit, ob ich ohne Hand aufstehen kann? Oh, Chat? Wer ist das? Könnte ich, mache ich aber nicht. Warum sollte ich auch? Ich bin nicht schuldig, jemandem was zu beweisen. Nein, das kannst du eben nicht. Ich bin 28, meinst du, ich fall da drauf rein? Bin gleich wieder da, Leute. Rainer Winkler, genau. Nope. Ach, das Sofa ist immer so tief. Nope. Ach, warte. Das Sofa ist immer so scheiße tief. Das ist aber nicht actually ein Ordner. Ah, da habe ich ihn gelöscht inzwischen. Okay, ey. Das geht's doch nicht! Ey, wieso hat Papa Platte einen Ordner Pyrnos auf seinem Nintendo Wii? Ey, hallo. Micro schafft das. Einwechseln. Tom schon Micro. Tot. Ich will der Allerbeste sein. Gott. Digga, wer macht denn hier den Alu Akbar Song? Wo ist denn der, Digga? Alu Akbar Song, Chat. Nee, nee, nee. Du musst SRG, weißt du? Hörst du das? Digga, der muss doch oben auf dem Dach sein. Da ist er doch, guck mal hier. When you try your best, but you don't succeed. Ohne Scheiß, ich lieb Stream Sniper. Somebody once told me that Mach mal Musik aus, mach mal Musik aus. Gib mir alle deine Klamotten, sofort. Sonst gibt's einen Headshot. Ich hab's ihm gesagt, Klamotten aus. Wollte er nicht. Das ist wirklich geil, an so einer Stream Sniper, das ist schon geil. Das sagte einst ein weiser Mann. Ah, mein Arsch. Geh ihm nicht zu nah, Max, sonst one-hittet er dich instant. Geht Das direkt ist zu der nah. einzige Spoiler, den ich jetzt brauche. Schieß instant auf ihn drauf, alles, was du hast. Aber nicht da, ich sag doch, geh nicht zu ihm. Alter, der Sieg, wie kann man so blöd sein? Bester Mann, wie alt bist du? Alban. Wie alt? Wie alt? Hey, yo, Hä? Warte mal, Max, seh nicht, Max, seh nicht, Max, seh nicht, Max, seh nicht. One on the left, you're fucking beautiful. My left. Einfach kaputt gemacht. Oh! Was? Das kann nicht sein! Du spuckst, hör auf zu spucken! Ja, komm, komm! Der macht's gut, der macht's gut, der macht's gut! Der macht's gut! Holy shit, der macht's gut! Junge, der macht's richtig gut, der macht's richtig gut! Im Gegensatz zu seinem Friseur, der macht's nicht so gut. Oha, Digga. Komm nicht nach. Arbeitest du hier? Hallo. Was machst du da am Laptop? Das. Nie reden Frauen mit mir, Alter. Big ass. Yo, that's actually fucking impressive. I came in like a wrecking ball. Bisher erster Eindruck noch der normalste, aber kann sich auch ganz schnell ändern. Ja. Oh. Hatte ich einen guten Riecher? Alter, ich bin lost jetzt grad. Oh, das ist meine Musik, meine Musik! Oha, Papa Platte tanzt. Er sieht genauso aus wie er. Er sieht wirklich genauso aus wie er. What the fuck, man? What the fuck? Aber chilliges Video. Chillig, chillig, chillig.